In Kiel wurde am vergangenen Spieltag ein kleiner Flyer von der aktiven Szene verbreitet, in welchem die Gruppen ein klares Statement abgaben. Hintergrund sind aktuell in Kiel vermehrt auftauchende Aufkleber, die das Kieler Vereinswappen sowie einen Bundesadler unter dem Schriftzug für Verein und Vaterland zeigen. In dem Schreiben appellierte die Holstein-Szene an alle Fans, den Kauf dieser Sticker zu unterbinden und jegliche Aufkleber mit diesem Motiv zu entfernen. Zitat Szene Holstein Kiel: Moin Holstein-Fans, wir melden uns heute zu Wort, weil wir einen der Grundwerte unserer Szene verletzt sehen. Hintergrund sind die vermehrt auftretenden Aufkleber mit der Botschaft für Verein und Vaterland sowie dem Bundesadler als Symbol. Ohne das Motiv inhaltlich tiefer bewerten zu wollen, haben wir für uns festgestellt, dass dies nicht mehr in den Rahmen der politischen Neutralität passt, der wir uns als Fanszene verschrieben haben. Im und um unseren Verein sollte einzig und allein Holstein im Vordergrund stehen und für alle gleichsam als Leitlinie fungieren. In dem Moment, in dem wir allerdings zulassen, dass sich diese Leidenschaft mit politischen Ansichten vermengt oder gar Mittel zum Zweck wird, geschieht eher das Gegenteil. Anstatt als Einheit unsere KSV voranzutrauben, verrennen wir uns in gegenseitig lähmenden Konflikten und endlosen Debatten, die uns nur zurückwerfen. Weiterhin wird billigend in Kauf genommen, dass das Ansehen der gesamten Fanszene in der Öffentlichkeit in Verruf gerät, indem all das, womit wir uns in der Vergangenheit einen Ruf gemacht haben, befleckt wird. Um eine solche Situation zu verhindern, stellen wir uns als Gruppen vehement gegen die Verbreitung dieser Aufkleber und fordern jeden Holsteiner auf, es uns gleich zu tun und diese Aufkleber, wo immer es geht, zu entfernen. Dekoriert eure Umgebung lieber mit unseren drei Farben Blau, Weiß und Rot. Die führenden Gruppen von Holstein Kiel. Für mehr solcher Videos abonniere doch einfach diesen Kanal.